Beschwerde über ein fehlendes Ersatzteil. Der Kunde hat ein Ersatzteil bestellt, das nicht geliefert wurde. Er ist verärgert, weil er es dringend braucht. Guten Tag, hier ist der Kundenservice von ProTech GmbH. Mein Name ist Herr Schneider. Wie kann ich Ihnen helfen? Guten Tag, Herr Schneider. Hier ist Peter Krause. Ich habe vor 3 Wochen ein Ersatzteil für meine Maschine bestellt, aber es wurde bis heute nicht geliefert. Das ist wirklich ärgerlich. Ich brauche das dringend für mein Geschäft. Das tut mir sehr leid, Herr Krause. Lassen Sie uns das gemeinsam klären. Haben Sie zufällig Ihre Bestellnummer zur Hand? Ja, die Bestellnummer ist 987654. Kundenberater tippt am Computer und prüft die Bestellung. Vielen Dank. Ich sehe hier Ihre Bestellung. Das Ersatzteil sollte tatsächlich vor 10 Tagen geliefert werden. Es scheint jedoch beim Versand zu einem Problem gekommen zu sein. Ich prüfe jetzt sofort den Status beim Lieferanten. Einen Moment bitte. Kurze Pause. Der Berater sucht nach Informationen. Herr Krause, ich habe die Information, dass es beim Lager zu einem Fehler gekommen ist und das Ersatzteil nicht rechtzeitig versendet wurde. Ich verstehe, dass das sehr ärgerlich ist. Vor allem, wenn Sie es dringend benötigen. Genau, das kostet mich Zeit und Geld. Ich kann meine Maschine nicht verwenden und das schadet meinem Geschäft. Das kann ich vollkommen nachvollziehen. Lassen Sie mich Folgendes tun. Ich werde das Ersatzteil heute noch per Expressversand an Sie versenden lassen. So sollte es spätestens morgen Vormittag bei Ihnen ankommen. Als kleine Entschuldigung für die Unannehmlichkeiten werde ich die Versandkosten für Sie übernehmen. Morgen? Na gut, ich hoffe, dass es wirklich klappt. Aber was ist, wenn das Ersatzteil wieder nicht kommt? Ich kann Ihnen versichern, dass ich persönlich den Versand überwachen werde. Ich sende Ihnen gleich nach unserem Gespräch eine Sendungsverfolgungsnummer, damit Sie den Status jederzeit nachverfolgen können. Wenn das Ersatzteil wider Erwarten nicht ankommt, werde ich sofort eine alternative Lösung für Sie finden, zum Beispiel ein Ersatzprodukt aus einem anderen Lager. Okay, das klingt zumindest nach einem Plan. Aber warum konnte ich nicht früher informiert werden? Das ist eine berechtigte Frage. Normalerweise informieren wir unsere Kunden bei Verzögerungen automatisch. Ich werde das an unser Logistikteam weitergeben, damit so etwas in Zukunft vermieden wird. Ihre Zufriedenheit ist uns sehr wichtig, Herr Krause. Gut, dann warte ich auf das Ersatzteil und hoffe, dass alles klappt. Ich werde alles dafür tun. Sie erhalten in Kürze eine Bestätigung per E-Mail sowie die Sendungsverfolgungsnummer. Haben Sie sonst noch Fragen oder Anliegen? Nein, das war's. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Ich danke Ihnen für Ihr Verständnis und entschuldige mich nochmals für die Verzögerung. Sollten noch Fragen auftreten, können Sie mich jederzeit direkt kontaktieren. Ich wünsche Ihnen noch einen angenehmen Tag. Danke Ihnen auch. Auf Wiederhören. Kunde beschwert sich über Internetprobleme. Der Kunde ruft an, weil seine Internetverbindung immer wieder ausfällt. Er ist wütend und möchte eine Lösung. Guten Tag. Hier ist Lisa Weber vom Kundenservice der NetConnect AG. Wie kann ich Ihnen helfen? Guten Tag, Frau Weber. Ich bin total genervt. Mein Internet fällt ständig aus und das seit Tagen. Ich arbeite im Homeoffice und kann so nicht weiterarbeiten. Das tut mir leid zu hören, Herr Schuster. Ich verstehe, wie frustrierend das sein muss. Lassen Sie mich gleich einen Blick auf Ihren Anschluss werfen. Könnten Sie mir bitte Ihre Kundennummer nennen? Ja, die Kundennummer ist 1234. Kurze Pause, während der Berater den Anschluss prüft. Vielen Dank. Ich sehe, dass es in Ihrer Region in den letzten Tagen zu Störungen gekommen ist. Die Ursache liegt bei Wartungsarbeiten am Verteilerknoten. Haben Sie heute ebenfalls Verbindungsabbrüche bemerkt? Ja, den ganzen Vormittag schon. Warum sagt mir denn niemand Bescheid? Das ist in der Tat ärgerlich. Normalerweise informieren wir Kunden per SMS oder E-Mail über geplante Wartungsarbeiten. Lassen Sie mich das für Sie überprüfen und sicherstellen, dass Sie künftig Benachrichtigungen erhalten. Ich brauche aber jetzt eine Lösung. Ich kann meine Arbeit nicht ewig verschieben.
Ich verstehe Sie vollkommen, Herr Schuster. Ich kann Ihnen anbieten, einen mobilen LTE-Router kostenlos zur Verfügung zu stellen, bis die Störung behoben ist. Damit haben Sie eine stabile Internetverbindung für Ihre Arbeit. Zusätzlich werde ich die Ausfallzeit gutschreiben lassen. Ein LTE-Router? Das wäre zumindest eine Lösung. Wann könnte ich den bekommen? Wenn Sie möchten, lasse ich den Router noch heute per Kurier zu Ihnen schicken. Sie sollten ihn spätestens heute Abend erhalten. Ich sende Ihnen auch eine Anleitung, wie Sie ihn einrichten können. Okay, das wäre gut. Aber ich hoffe, dass das eigentliche Problem bald behoben wird. Laut unserem Netzbetreiber sollten die Wartungsarbeiten spätestens morgen Nachmittag abgeschlossen sein. Ich werde Sie persönlich per E-Mail informieren, sobald die Arbeiten beendet sind. Na gut, das klingt nach einem akzeptablen Plan. Vielen Dank für Ihr Verständnis, Herr Schuster. Ich entschuldige mich nochmals für die Unannehmlichkeiten und hoffe, dass der LTE-Router Ihnen weiterhilft. Haben Sie noch weitere Fragen? Nein, das war's. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Sehr gerne. Ich wünsche Ihnen einen angenehmen Tag und viel Erfolg bei Ihrer Arbeit. Auf Wiederhören. Danke, auf Wiederhören. Kunde möchte seinen Vertrag kündigen. Retentionsversuch. Der Kunde möchte seinen Vertrag kündigen, da er unzufrieden ist. Der Berater versucht, ihn zu halten. Guten Tag, Herr Berger. Mein Name ist Thomas Keller vom Kundenservice. Sie möchten Ihren Vertrag kündigen. Darf ich fragen, was der Grund dafür ist? Ja, ich bin mit dem Service unzufrieden. Mein Internet ist langsam und der Preis ist mir zu hoch. Das tut mir leid zu hören, Herr Berger. Darf ich fragen, wie lange Sie schon bei uns Kunde sind? Seit fast 3 Jahren. Anfangs war alles super, aber jetzt bin ich wirklich enttäuscht. Ich verstehe Ihren Frust. Lassen Sie mich Folgendes tun. Ich kann Ihnen ein neues Angebot machen. Wir haben aktuell einen Tarif mit doppelter Geschwindigkeit zum gleichen Preis. Außerdem würde ich Ihnen die nächsten 2 Monate kostenlos anbieten, damit Sie den neuen Service testen können. Und wie lange läuft der neue Vertrag dann? Die Laufzeit würde ab dem Wechsel neu beginnen, also 12 Monate. Sollten Sie dennoch unzufrieden sein, gewähren wir Ihnen eine verkürzte Kündigungsfrist von nur einem Monat. Das klingt immerhin fairer. Wie schnell kann der Tarifwechsel durchgeführt werden? Innerhalb von 24 Stunden. Sie müssten lediglich Ihren Router neu starten und die neue Geschwindigkeit wäre sofort verfügbar. Na gut, ich probiere es aus. Aber wenn es nicht besser wird, kündige ich sofort. Das ist Ihr gutes Recht, Herr Berger. Ich bin sicher, dass Sie mit dem neuen Tarif zufrieden sein werden. Ich veranlasse alles sofort für Sie. Haben Sie noch Fragen? Nein, das war's. Danke für das Angebot. Sehr gern. Ich sende Ihnen gleich eine Bestätigung per E-Mail. Vielen Dank, dass Sie uns noch eine Chance geben. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. Rückgabe eines Produkts nach Ablauf der Frist. Der Kunde möchte ein Produkt zurückgeben, obwohl die 14-tägige Rückgabefrist bereits verstrichen ist. Er ist unzufrieden und versucht, eine Ausnahme zu erreichen. Guten Tag. Sie sprechen mit Claudia Berger vom Kundenservice der Style Home GmbH. Wie kann ich Ihnen helfen? Hallo Frau Berger, hier ist Martin Hoffmann. Ich habe vor etwa 3 Wochen ein Sofa bei Ihnen gekauft und möchte es jetzt zurückgeben. Es ist einfach nicht so bequem, wie ich erwartet hatte. Verstehe. Haben Sie die Bestellnummer für mich? Ja, das ist die Nummer 5431. Prüft die Daten im System. Vielen Dank, Herr Hoffmann. Laut System ist die Lieferung vor 22 Tagen erfolgt. Unsere Rückgabefrist beträgt in der Regel 14 Tage. Sie liegt also leider schon außerhalb des Rückgabezeitraums. Aber ich war die letzten 2 Wochen geschäftlich unterwegs und hatte keine Gelegenheit, das Sofa richtig zu testen. Jetzt, wo ich es ausprobiert habe, finde ich es wirklich unbequem. Können Sie da nicht eine Ausnahme machen?
Ich verstehe, dass Sie unzufrieden sind. Normalerweise sind wir an die 14-tägige Frist gebunden. Allerdings kann ich gerne prüfen, ob wir Ihnen eine Kulanzlösung anbieten können. Könnten Sie mir sagen, was genau Sie am Sofa stört? Es ist einfach viel zu hart. Im Katalog stand, es sei mittelfest, aber für mich ist es extrem unbequem. Ich habe sogar Rückenschmerzen bekommen. Das tut mir leid zu hören. Vielleicht könnte ein Austausch des Polstermaterials in Frage kommen. Wir bieten manchmal eine kostenpflichtige Anpassung an. Wäre das eine Option für Sie? Ich weiß nicht. Ich wollte eigentlich mein Geld zurück. Andererseits, wenn Sie es anpassen können, damit es bequemer wird, wäre das vielleicht okay. Aber was kostet das denn? Je nach Polsterungsgrad könnte das zwischen 50 und 100 Euro liegen. Ich würde Ihnen aber als Zeichen unserer Kulanz einen Rabatt von 20% auf diese Zusatzleistung gewähren. Außerdem könnte ich die Abholung und den erneuten Versand kostenlos übernehmen. Das klingt nicht schlecht. Aber ich bin mir nicht sicher, ob es dann wirklich besser wird. Vielleicht kann ich Ihnen ein Probekissen mit ähnlicher Polsterung schicken, damit Sie die Festigkeit testen können, bevor wir den Umbau vornehmen. Das kostet Sie nichts und wir verschaffen Ihnen so mehr Sicherheit. Das ist ein guter Vorschlag. Dann kann ich prüfen, ob mir die neue Polsterung zusagt. Und wenn nicht? Wenn Ihnen die Polsterung nicht zusagt, können wir gemeinsam überlegen, ob ein Tausch gegen ein anderes Sofamodell möglich ist. Ich möchte, dass Sie langfristig zufrieden sind. Zwar ist eine vollständige Rückerstattung schwierig, aber vielleicht finden wir ein Modell, das besser zu Ihnen passt. Ein alternatives Modell zu wählen wäre notfalls auch okay. Senden Sie mir das Probekissen zu, dann schauen wir weiter. In Ordnung, Herr Hoffmann. Ich lasse Ihnen das Probekissen zukommen und melde mich in 3 Tagen telefonisch bei Ihnen, um Ihr Feedback zu erfahren. Ist das in Ordnung? Ja, das ist in Ordnung. Vielen Dank für Ihre Bemühungen. Sehr gern. Ich hoffe, wir finden eine gute Lösung für Sie. Auf Wiederhören.